Yo Leute und willkommen zu einem neuen Video. Entertainment hat einen neuen Free-Track aus seinem Album Feder Gottes rausgehauen und dieser nennt sich Inhaltsverzeichnis. Das hier ist mein Meisterwerk, der Spiegel meiner selbst und gewährt den ersten Einblick in die Tiefen meiner Welt. Dies sind meine Kinder und ich bleibe ihr Schöpfer aus der Dunkelheit der Hölle in die Heimat der Götter. 1 Million Krieger marschieren durch die Nacht. Analoger Hass, digitale Macht. In diesem Track werden alle Tracknamen des Albums zueinander geführt und quasi in diesen Track eingeführt und das Ganze wurde dann halt als Track konstruiert. Ich muss gleich mal sagen, das ist auf jeden Fall ein richtig epischer Beat und generell ein sehr epischer Track für mich. Ich habe mir den Track angehört und hatte direkt wieder dieses epische, atmosphärische Feeling und das hat Entertainment auf jeden Fall wieder sehr gut hinbekommen. Der Beat gefällt mir sehr gut, also Menu Beats hat auf jeden Fall wieder sehr gute Arbeit geleistet. Richtig guter Beat auf jeden Fall. Sehr gute und atmosphärische Adlibs gibt es auch mal wieder. Vor allem dieses schreiende Ja im Hintergrund hat mir sehr gut gefallen. Und jeder von ihnen wird vernetzt mit dem Ich für Heroin aus der Steckdose elektrisches Gift. Es gibt einen kleinen Dorn im Auge für mich und zwar gibt es keine richtige Hook, sondern spricht da irgendwer und erzählt was. Das Ganze sagt mir leider nicht wirklich etwas und ich hätte mir auch lieber eine normale Hook gewünscht. So kann man sich den Track vielleicht nicht so gut auf Dauer geben, wobei ich mir da auch nicht sicher bin, weil die Parts sind halt schon echt herausragend, was den Sound angeht. Und das ist auf jeden Fall wieder richtig gutes Ente-Niveau, kann man nicht anders sagen. Der Track ist halt einfach vom Text her nicht so super wie die anderen beiden Auskopplungen bisher. Das liegt aber einfach daran, dass der Track halt als Inhaltsverzeichnis des Albums dient und damit jeder Tracktitel genannt wird. Trotz dessen klingen die Zeilen aber extrem episch und atmosphärisch, wie schon gesagt, das macht das Ganze auch wieder völlig legitim, finde ich. Eine Line gibt es trotzdem, die ein bisschen hängen geblieben ist, die ich auf jeden Fall auch nochmal sehr gut fand und das ist die Line vor der quasi Hook. Ich will das aber nicht Hook nennen, aber auf jeden Fall geht die Line so. Ich lasse die Erde brennen durch ein Fünkchen Exzellenz, denn die Feder Gottes ist mein fünftes Element. Lass die Erde brennen durch ein Fünkchen Exzellenz, denn die Feder Gottes ist mein fünftes Element. Insgesamt wirklich ein guter Track, wo mir persönlich halt einfach die Hook fehlt, wie schon gesagt. Die Parts klingen aber ziemlich episch und da bin ich auf jeden Fall auch ein Fan von. Der Track ist aber auf jeden Fall insgesamt wieder ziemlich gut geworden und das macht auf jeden Fall wieder ordentlich Laune auf das Feder Gottes Album. Wer das Ganze noch nicht vorbestellt hat und das noch tun möchte, Link findet ihr in der Videobeschreibung. Ansonsten war es aber hier mal wieder. Lasst auf jeden Fall gerne mal eine Bewertung da, würde mich auf jeden Fall wie immer freuen. Und ihr könnt mir auch gerne mal eure Meinung zum Inhaltsverzeichnis droppen in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal, ciao! Ich kill jedes Arschloch nach dem Graskopf und Krogleeren. Mach besser Mucke für die Hardrock- und Pop-Szene, denn ich verpasse den Rappern Schlagstock und Stockschläge. Du wirst zerschlagen, ich gewinne, ich bin der Wahnsinn, du entrinnst bin ich jage dich und finde dich. Erschlage dich Behinderten mit Spaten und dem Grinsen, da ich's mag, wenn meine Tage so beginnen.